Ja, guten Morgen, liebe Leute. Ich hab gut geschlafen. Und was Schönes geträumt. In dem Traum, unwahrscheinlich, hab ich ein Liedl gedicht. Ja? Das Liedl handelt, wenn ich mich so recht erinnere, von einem Cowboy, der aber kein richtiger Cowboy ist. Trotzdem hab ich's getauft in dem Traum, das Liedl Cowboy-Lied. Ja, das möcht ich euch jetzt vorsingen, weil sonst vergiss ich den Text und die Melodie. Wart einmal, wie ist das schnell gegangen, das Cowboy-Liedl, wie das angefangt? Ah ja, ach so, ja, da brauch ich ein Instrument auch dazu, weil, wo ist denn mein Spielballerl? Was? Also, wart einmal. So ist es gegangen, genau. Ich bin der Cowboy, der nicht reiten und schießen kann. Ich bin der Cowboy, der nicht melchen und jodeln kann. Aber saufen wie ein Loch, Schluck, Schluck, Schluck. Ich bin der Cowboy, der nicht Lasso und Messer werfen kann. Ich bin der Cowboy, der nicht wiehern und Schuh platteln kann. Aber brunzen wie eine Kuh, schief, schief, schief. Ich bin der Cowboy, der einen Stoffhund hat und kein Cowboyhut, wow, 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 wow. Ich bin der Cowboy, der Bierfassel liebt wie der Bison die Prärie. Und eine Rauschkugel bleibt, brumm, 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 brumm. Was? Das hört sich gar nicht so schlecht an, das Liedl, was? Ja, jetzt werd ich aufstehen und das gleich niederschreiben, weil das Liedl ist ein wunderbarer Country-Song, glaub ich. Und österreichisches Liedgut vor allem. Moment, so, jetzt schreib ich auf. Auf Wiederschauen in Las Vegas. Damit wer ich weltberühmt, das könnt's mir glauben. Danke fürs Zuhören, grüß euch, gell. Einen schönen Tag noch.